Bist du sicher, dass das eine Abkürzung ist? Na klar. Sieh doch mal da vorn. Das soll die Abkürzung sein? Ich weiß, was eine Abkürzung ist, wenn ich sie sehe. Sarah! Ich bin nicht sicher, ob das wirklich eine Abkürzung ist! Ah! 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 Das war eine steinstarke Abkürzung! Hm! Na ja, ich hatte recht! Hey, sieh doch mal Ich glaube, diese Herde kenne ich Ja, ich auch Das ist Ellie Ellie ist wieder zurück Wir müssen zu ihr hin Ich wünschte, wir hätten eine Abkürzung Vor uns liegt ein wunderschöner Neue Tag Vor uns liegt ein wunderschöner Neue Tag Und die helle Scheibe leuchtet weit Kommt und spielt mit mir Abenteuer lebt man hier Und immer finden nach Hause wir In einem Land vor unserer Zeit Vor unserer Zeit Ellie? Da vorne ist sie! Ellie! Little Foot! Sarah! Super, dass du wieder zurück bist Hey, ich hab dich so vermisst Ich hab dich auch vermisst, Ellie Wir haben uns lange nicht gesehen Oh ja Und, wie geht's dir? Hast du viel erlebt? Wollen wir fangen spielen? Oder Wasser spritzen an einer Wasserstelle? Oder vielleicht verstecken? Egal, was du willst Wir spielen es Stimmt's, Little Foot? Ja, genau Los, komm! Ellie! Was ist denn, Ellie? Komm schon! Hey, Ellie! Ähm, eigentlich hab ich einen neuen Freund, mit dem ich spiele Das geht klar, der kann auch mitkommen Äh, ich glaube nicht, dass Red das will Er will nicht mit uns spielen? Wer ist dieser Red überhaupt? Ich bin Red Hm, na und? Ich bin Sarah und das ist Little Foot Wir sind Allys alte Freunde Sag's ihnen! Ähm Red ist ein mutiger Dino Aber er spielt nicht mit Kindern, die er nicht kennt Das klingt aber nicht sehr mutig Ach, was du nicht sagst, Lilliput Mein Name ist Little Foot Na und? Ich bin Red, der tapfere Retter Der Held der Herde Der Schafzahnangsteinjager Der Held der Herde? Der Schafzahnangsteinjager? Die Schafzähne, die wir gesehen haben, haben nicht mal Angst vor Feuersteinen, Erdrütteln oder rauchenden Bergen Geschweige denn vor kleinen Langhelden Aber vor mir schon Erzähl ihnen alles von deinen Abenteuern, Red Während ihr an Mutti's Schwanzzipfel hängt und im großen Tal in Sicherheit seid Bin ich im geheimnisvollen Jenseits und beschütze meine Herde Bleibt zurück! Rett der Retter macht das schon! Wir hatten Angst vor diesen fliegenden Steinen Ein anderes Mal war die Herde auf der Flucht Bringt euch in Sicherheit! Ich lasse nicht zu, dass sie euch etwas tun Das war echt knapp Wer's glaubt, wird selig Wenn's doch stimmt Ich hab auch mal mit meinem Schwanz einen steilen Steinhang gebaut Über den die Schafzähne nicht rüberklettern konnten Heute gibt's kein Fressen für euch Jetzt seid ihr in Sicherheit, wir können weitergehen Tja Sowas habt ihr bestimmt noch nicht gehört Ich glaube, wir haben genug gehört Das waren doch nur Geschichten Warst du denn dabei, als diese Dinge passiert sind, Ellie? Ähm, nein Das war bevor unsere Herden sich vereinigten Und du glaubst wirklich, dass er einen Steinhang mit seinem Schwanz gebaut hat? Während er von Schafzähnen angegriffen wurde? Oh, also der Steinhang war eigentlich schon fast fertig, aber den Rest hab ich allein gebaut Seht ihr? Er hat ihn fertig gebaut Seht ihr? Er hat ihn fertig gebaut Einen Steinhang? Das ist ziemlich schwer zu glauben Ihr seid doch nur neidisch, weil ihr keine Steine mit eurem Schwanz rollen könnt Los kommt, Sarah Ich glaube, wir sind nicht mutig genug, um mit Ellie zu spielen Wollen wir Rettung spielen? Ähm, von mir aus Ich fass es einfach nicht, dass Ellie ihm diese frechen Lügengeschichten abkauft Wir waren ihre Freunde Das ist nicht fein Er kann nicht ihr Freund sein Wie gemein Alles ist nur frei erfunden Und ich glaub ihm kein Wort Er will mutig sein Jackt Schafzähnen Angst ein Kann nicht sein Er fällt vor Furcht in den Morderdreck Seinen Schwanz, den klemmt er ein Und rennt weg Was er erzählt Das stimmt doch alles nicht Das ist doch klar Aber wie Verweisen wir das ihr? Er lügt sie an Und sie glaubt dran Wir brauchen einen Plan Und dann hat er gesagt, er hätte einen Steinhang mit seinem Schwanz gebaut Red mutig Mich will ihn treffen Nein, Petri Red denkt sich Geschichten aus Und Ellie glaubt, sie wären wahr Ellie hält ihn für tapfer und mutig Aber das ist er nicht Das macht mich so wütend Ja, ich bin auch sauer Tja, je länger ihr wütend seid, desto weniger glücklich seid ihr Also, was wir tun? Keine Ahnung, Petri Aber irgendwie müssen wir Ellie die Wahrheit beweisen Genau Ich könnte ja Ellie nochmal sagen, dass Rett sich diese Geschichten nur ausdenkt Gut und schön, aber wenn sie dir wieder nicht glaubt Was, wenn Rett dich mit Schwanzschlägen haut? Wir müssen Ellie zeigen, dass Rett nicht so tapfer ist, wie er behauptet Ja, ich würde gern mal sehen, was Rett macht, wenn ein richtiger Schafzahn auftaucht Wartet mal Was ist, wenn wir dafür sorgen, dass er einem richtigen Schafzahn gegenübersteht? Was, du willst einen echten Schafzahn in unser großes Tal bringen? Äh, ich weiß nicht, ob dieser Plan wirklich ein guter Plan ist Für meinen Plan will ich einen Schafzahn benutzen, der schon lange hier ist Schafzahn hier in großes Tal? Ja, er ist genau unter uns Du meinst mich? Aber Chomper ist nett, das ist er, das ist er Wir wissen, dass Chomper nett ist, aber das weiß man nicht, wenn man nicht weiß, wie nett er ist Und Ellie und Rett sind Chomper bisher noch nicht begegnet Richtig Und so wird die Sache ablaufen Chomper jagt uns und tut so, als ob er ein furchteinflößender Schafzahn wäre Dann läuft Littlefoot zu Rett und sagt, du musst uns vor den Schafzahn retten Wenn Rett dann ängstlich wegläuft, wird Ellie sehen, dass er nur geflunkert hat Seht ihr, wenn wir es richtig anstellen, wird es funktionieren Ich kann sehr gut ängstlich schreien, jap, jap, jap Ich auch sehr gut in ängstlich sein Ich weiß nicht, ob wir das machen sollten Komm schon, Littlefoot, das ist ein steinstarker Plan Was kann denn da schon schief gehen? Tja, was hältst du davon, Chomper? Ich glaube, das wird mir Spaß machen Na ja, solange niemand verletzt wird Hier wird niemand verletzt, wir tun doch nur so, als ob es gefährlich ist Also dann tue ich jetzt mal einfach so, als ob ich meine Freunde aufessen möchte Freunde zum Essen Ich tue allzu dich Freunde essen Der Schafzahn will Dreihornfilet Und Littlefootgelee Das ist sicher lustig, wenn der knabbert dich am Zinn Doch das ist etwas, das gar nicht geht Gute Freunde essen Freunde zum Essen Wer will denn schon Freunde essen? Wer steht schon auf Spiken, Aspik und Entenbiskuits? Vielleicht ist Rett ja der Hit Die gilt Du weißt, du hast nie mehr Glück Hast du Freunde zum Essen? Das kannst du vergessen Freunde essen Freunde essen Meine Freunde zum Essen Und Littlefoot, was sagst du jetzt? Ja, das könnte Elli zeigen, dass Rett gar nicht so mutig ist Also schön, packen wir es an Bereit? Und los! Gumm! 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 So geht das nicht Ihr müsst tun, als ob ihr Angst habt Und du musst Furchteinflüsse klingen, klar? Gumm! Gumm! Jetzt seid doch mal ernst, Freunde. Noch mal von vorn. Ah, er hungrig, mir Angst geklickt. Und ich bin noch viel ängstlicherer. Hilfe, jemand muss uns vor ihm retten. Hm, hm. Perfekt. So, und jetzt kommt dein Auftritt, Littlefoot. Los! Oh nein! Versuchen wir es noch einmal von vorn. Ah, er hungrig, mir angst wicklich. Und ich bin noch viel ängstlicherer. Wir brauchen Hilfe, jemand muss uns retten. Äh! Ja, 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 ja. Komm, Red, hilf mir, sie zu retten. Perfekt. Und jetzt wird's ernst. Zeigen wir Ellie, wie Red wirklich ist. Los, komm, spielen wir Rettung. Schon wieder? Wollen wir nicht lieber fangen spielen oder verstecken? Hä? Oder im Wasser rumplanschen? Wir spielen Rettung. Los, ruf um Hilfe. Hilfe! Du klingst irgendwie anders. Das war ich auch nicht. Das war jemand, der wirklich Hilfe braucht. Schnell, rette ihn, Rett. Hilfe! Ah! Ihr hungrig, mir Angst geklickt. Und ich bin noch viel ängstlicher bei eurem Körper. Wir brauchen Hilfe. Jemand muss uns retten. Wer verfolgt euch? Wer... wer hat Hunger? Na dir da! Ein Schaufzahn! Worauf wartest du noch? Rett, mach schon! Rette uns! Los, Rett! Wir müssen sie retten! Rettet euch doch selber! Ich verschwinde! Was ist hier los? Wir wollten dir zeigen, dass Red gar nicht so mutig ist, wie er immer behauptet. Das Ganze war nur ein Spiel. Aber... der Schaufzahn... wo kommt der her? Oh, entschuldige, Ellie. Das ist Chomper. Hi, Ellie. Ich wollte dir keine Angst einjagen. Ihr seid mit einem Schaufzahn befreundet? Oh, jopp, jopp, jopp! Chomper und Ruby leben in den geheimen Höhlen. Naja, das ist eine lange Geschichte. Und eine Sache ist sicher. Wir haben keine Angst, mit Chomper zu spielen. Na, was meinst du? Willst du mit uns spielen? Ja, natürlich! Ich glaube, Rett ist doch nicht so mutig, wie er immer behauptet. Wo ist er eigentlich hingerannt? Wir müssen den gefährlichen Schaufzahn aus dem großen Tal verjagen! Wir müssen Chomper retten! Aber wir können die Herde nicht stoppen. Oh nein, nein, nein! Wir müssen es versuchen! Flieg hoch und halt ausschaut, wo sie hinlaufen! Oh, oh! Da, ihr hängt weg! So, jetzt haben wir ihn! Schnappt ihn euch! Wir sehen ihn! Er nah bei die große Steinwand! Gut, dann nichts wie hin! niin,er dass wir es helfen. Wir sehen uns ними! Oh, keine Ahnung! Ah! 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 B-Bitte, tut mir nicht weh. Ein sprechender Schafzahn? Davon habe ich ja noch nie gehört. Er ist ein Schafzahn. Wen interessiert, ob er spricht, der muss ja weg. Uns bleibt nichts anderes übrig. Älteste! Warte! Ciampa ist unser Freund. Er lebt hier. Er könnte nie jemandem wehtun. Aber er hat euch doch gejagt. Ihr habt um Hilfe gerufen. Sie wollten mir nur zeigen, dass Rets Geschichten bloß Märchen sind. Was soll denn das bedeuten? Er hat erzählt, dass er seine Herde vor vielen Schafzähnen gerettet hat, bevor wir ihn getroffen haben. Rett, komm mal her. Ja? Hast du diesen Kindern etwa Flunkergeschichten erzählt? Ähm, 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 ist schon gut, Rett. Ja, das habe ich. Tut mir leid. Hört mal, das ist eine ernste Angelegenheit. Seht ihr, was passiert, wenn ihr euch gegenseitig reinlegt? Ja. Ist schon klar. Für euch war das vielleicht ein Scherz, aber ein Schafzahnangriff ist alles andere als lustig. Es tut uns allen wirklich sehr leid, Älteste. Und was dich betrifft. Äh, ja? Ich weiß nicht, wie du so viele Freunde hier im großen Tal finden konntest. Aber es ist eine gute Sache. Hä? Langen Hälse! Mir nach! Jetzt können wir spielen. Ja, das können wir. Japp, japp. Mir nicht, wenn wir Fangen spielen. Also, ich bin fix und fertig. Hä? Hey, Rett. Wollen wir Fangen spielen? Aber alle meine Abenteuer waren doch erfunden. Das heißt nicht, dass wir nicht neue Abenteuer erleben können. Na komm schon, Rett. Worauf wartest du noch? Oh, ihr seid wirklich die Schärfsten. Alles klar, Spiky. Du bist dran. Du bist dran. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020